Ihr hört Search the Scriptures Daily, ein Programm, in dem wir jeden ermutigen, der Gottes Wahrheit erkennen möchte. In Gottes Wort nach allem zu suchen, was für die Errettung und dafür wesentlich ist, sein Leben so zu führen, dass es ihm gefällt. In diesem ersten Abschnitt unseres Programms gehen wir durch Dave Hunts Buch When Will Jesus Come? Compelling Evidence for the Soon Return of Christ. Nun, Dave, du hast Kapitel 6 deines Buches Sieg in der Niederlage genannt. Bei manchen Leuten da draußen kommt der Gedanke auf, ach ja, das klingt so, als würdest du etwas positiv darstellen, das in Wirklichkeit nicht so ausgegangen ist, wie man es erwarten oder erhoffen würde. Aber direkt nach diesem Titel zitierst du Johannes 12,24. Das ist Jesus, der spricht: Wahrlich, wahrlich, ich sage euch, wenn das Weizenkorn nicht in die Erde fällt und stirbt, bleibt es allein. Wenn es aber stirbt, bringt es viel Frucht. Nun, Tom, Gott hat wegen der Sünde Gericht über den Menschen ausgesprochen. Die Seele, die sündigt, sie muss sterben. Er sagte Adam und Eva: An dem Tag, da ihr davon esst, werdet ihr gewiss sterben. Und Gott selbst kann nicht einfach einen Zauberstab schwingen. Er kann uns nicht einfach auf den Kopf klopfen und sagen: Na gut, versuch's nochmal, mach's nächstes Mal besser. Oder ich vergebe dir dieses Mal. Er kann das nicht tun. Er kann sein eigenes Wort nicht brechen. Also wurde der Tod über die Menschheit ausgesprochen. Und das Menschengeschlecht muss sterben. Es geht nicht darum, dass der Messias kommen würde, um die Juden vor den römischen Heeren zu retten. Das wollten sie und das dachten sie. Aber er wird die Strafe für unsere Sünden bezahlen müssen. Und nur er konnte das, Dave, weil es eine unendliche Strafe ist. Richtig? Genau, genau. Der Lohn der Sünde ist der Tod. Aber wir sind bereits tot in Übertretungen und Sünden. Es gibt keinen Menschen, der diese Strafe bezahlen könnte, außer durch den zweiten Tod, den Feuersee, in Ewigkeit. Aber sie werden sie niemals abbezahlen. Aber Jesus Christus, der allein Leben hatte, er hatte Leben zu geben. Niemand sonst hatte irgendein Leben zu geben. Und er gab sein Leben für uns. Das ist die einfache Geschichte des Evangeliums Jesu Christi. Christus starb für unsere Sünden nach den Schriften, wurde begraben, stand am dritten Tag wieder auf nach den Schriften. So denke ich oft, Tom, an Satan. Er war verwirrt. Wahrscheinlich ist er es immer noch. Er ist brillanter, als wir es uns vorstellen können. Aber er versteht es nicht. Zum Beispiel, wenn es heißt, die Engel werden in Ketten der Finsternis gehalten, glaube ich nicht, dass das bedeutet, dass sie irgendwo angekettet sind. Ich denke, es bedeutet, dass sie nicht verstehen können. Und Epheser 4 spricht davon, dass ihre Nachfolger verfinsterte Gedanken haben. Sie können das Evangelium nicht verstehen, weil sie es nicht wollen. Also inspiriert Satan zuerst Petrus, Jesus zu sagen, er solle nicht ans Kreuz gehen. Sei positiv, Herr. Ich weiß, du bist entmutigt, aber sieh es positiv, Herr. Du schaffst das. Als Jesus sagte, ich gehe nach Jerusalem und sie werden mich kreuzigen, sagte Petrus, oh, das sei ferne von dir, Herr. Du kannst nicht zulassen, dass das passiert. Nun, ohne das gäbe es keine Errettung. Und er denkt hier an Niederlage. Nein, nein, lass uns keine defaitistische Haltung einnehmen. Packen wir es an und seien wir positiv. Genau. Gute, positive mentale Einstellung. Positive Bekenntnisse, wie manche Leute in der christlichen Welt sagen würden. Und Jesus sagte, geh hinter mich, Satan. Also war es Satan, der Petrus dazu inspiriert hat. Er sagte, du verstehst nicht, was Gottes ist, du redest wie ein Mensch. Davon haben wir heute viel in der Gemeinde, indem man sich etwas aus der Welt borgt. Und Tom, du hast gerade ein großartiges Video über Psychologie fertiggestellt. Sogenannte christliche Psychologie. Und genau das haben sie getan. Sie haben aus der Welt genommen und versucht, gottlose Psychologie, atheistische Psychologie mit der Bibel zu integrieren.
aber jedenfalls ist es sehr klar, dass er von Satan inspiriert war. Doch später inspiriert Satan Judas, ihn kreuzigen zu lassen. Das sagt mir, dass Satan es nicht weiß. Und in 1. Korinther 2 sagt Paulus, wenn die Fürsten dieser Welt es erkannt hätten, würden sie den Herrn der Herrlichkeit nicht gekreuzigt haben. Und ich glaube nicht, dass das nur von den Führern, menschlichen Führern spricht, sondern auch von den Mächten der Finsternis. Also dachten sie, es sei Niederlage. Die Pharisäer lachen, sie denken, sie hätten Christus besiegt. Was machst du da am Kreuz, sagen sie. Ich meine, wenn du der Messias bist, dann komm herunter. Beweise es, indem du herunterkommst. Und die Diebe sagen dasselbe. Es heißt, sie warfen es ihm ins Gesicht. Wenn du der Christus bist, wenn du der Messias bist, rette dich selbst und uns. Und dann verspotteten sie ihn, die Menge. Andere hat er gerettet, sich selbst kann er nicht retten. Und ich habe wahrscheinlich dieses Gedicht letzte Woche zitiert. In Schwachheit wie Niederlage. Habe ich? Ich erinnere mich nicht. Aber es lohnt sich, es noch einmal zu zitieren. In Schwachheit wie Niederlage gewann er des Siegers Kranz, trat all unsere Feinde unter seine Füße, indem er niedergetreten ward. Er, Satans Macht zu Boden gelegt, zur Sünde gemacht, hat er die Sünde besiegt, beugte sich dem Grab, zerstörte es so, und den Tod erschlug er, indem er starb. Nun, das ist Sieg in der Niederlage. Dave, und das ist so entgegen unserer Denkweise. Nun, ich stelle mich hier mal selbst hin. Du weißt, wir wollen Sieg. Wir wollen, dass das Team, das wir lieben, gewinnt. Das ist unsere Mentalität. Und doch ist das Erstaunliche daran, und du zeigst das in deinem Buch When Will Jesus Come, dass die Propheten das alles dargelegt hatten. Es stand da. Sie hätten das sehen können, außer dass sie durch das Ich, durch ihre eigenen Ambitionen und so weiter verblendet waren. Absolut. Wir kommen gleich noch auf dieses religiöse Establishment zu sprechen. Nun, du hast durchgehend ein Lamm, das Lamm, das Abel darbrachte. Es wurde von Gott angenommen, das Lamm. Und wir haben viel darüber gesprochen, aber man kann darüber ewig nachsinnen. Das Lamm, das Gott an Isaaks Stelle bereitstellte, als sie gemeinsam diesen Hügel hinaufgingen. Und Isaak sagte, nun, hier ist das Holz und das Feuer, aber wo ist das Lamm? Und Abraham sagte, Gott wird sich selbst ein Lamm ersehen. Ich denke, Jesus muss sich auf diese Aussage bezogen haben, als er in Johannes 8 sagte, Abraham jubelte, dass er meinen Tag sehen sollte. Und er sah ihn und freute sich. Also hast du durchgehend das Passalamm, du hast das Opferlamm und du hast Jesaja 53. Er wird wie ein Lamm zur Schlachtbank geführt, und wie ein Schaf vor seinen Scherern stumm ist, so tat er seinen Mund nicht auf. Nun, auf wen würde sich das beziehen? Siehst du, die Juden versuchen zu sagen, oh, naja, das geht um Israel. Nein, Israel ist nicht gestorben, um sich selbst zu erlösen. Aber es spricht davon, wie ein Lamm zur Schlachtbank geführt, wie ein Schaf vor seinen Scherern stumm ist, tat er seinen Mund nicht auf. Das war eines der Dinge, über die sich die Rabbiner wunderten. Willst du keine Verteidigung vorbringen? Hast du nichts zu deiner Verteidigung zu sagen? Und Jesus antwortete kein Wort, heißt es, weil er unseren Platz einnahm, und wir hatten keine Antwort. Wir sind schuldig. Also Niederlage. Es sah wie Niederlage aus. Die zwei auf dem Weg nach Emmaus. Christus kommt zu ihnen und sagt, was ist euer Problem? Warum seid ihr so entmutigt? Nun, bist du ein Fremder? Weißt du nicht, was hier geschehen ist? Ja, weißt du, Jesus von Nazareth, er tat Wunder. Und wir waren sicher, er sei der Messias. Aber ich denke, er war es nicht. Er kann es nicht gewesen sein, denn sie haben ihn getötet. Also war das, was wie Niederlage schien, in Wirklichkeit Sieg. Der Sieg ist, dass Christus sich freiwillig für uns hingibt. Wow, dass er es zulässt, dass Menschen ihn hassen, ihn verspotten und ihn kreuzigen. Und Tom, ich glaube nicht, dass Satan das bis heute versteht. Ich denke, Satan versucht immer noch, den Köder mit Erfolg auszulegen, mit Popularität. Und weißt du, Tom, das ist sehr wichtig in unserem eigenen Leben.
Denn Jesus sagte in Johannes 5, er spricht zu den Rabbis, wie könnt ihr glauben, die ihr Ehre voneinander annehmt und nicht die Ehre sucht, die von Gott allein kommt? Also muss ich bereit sein, dass meine Kollegen oder die Leute um mich herum denken, na ja, der Kerl ist in der Niederlage. Ich suche nicht ihren Beifall. Ich suche nicht, ihnen zu gefallen oder dass sie mir applaudieren, weil ich siegreich bin oder was auch immer. Wir müssen die Ehre suchen, die von Gott kommt. Und das Schlüsselwort dort ist allein. Oh, ich hätte gern die Ehre, die von Gott kommt, aber ich mag auch die Ehre von Menschen. Jesus sagte, du hast deinen Lohn gehabt. Wenn du Ehre von Menschen bekommst, hast du deinen Lohn gehabt. Und Jesus sagte, ich nehme keine Ehre von Menschen an. Und Tom, das ist eines der Dinge, die mich in der Gemeinde wirklich beunruhigen. Wir könnten anfangen, Namen zu nennen. Und ich werde es nicht tun. Ich will diese Leute nicht in Verlegenheit bringen. Wie viele von ihnen da draußen falsche Doktortitel haben? Wann haben diese Kerle jemals, die wahrscheinlich 6 Jahre? Mein ältester Sohn, du kennst ihn. Er hat einen PhD in Philosophie. Er ist ein sehr kluger Kerl, Phi Beta Kappa und sehr brillant. Ich glaube, es hat ihn 6 Jahre gekostet, das zu bekommen, mit der Dissertation und so weiter. Und diese Kerle, letzte Woche sind sie noch niemand und nächste Woche sind sie Doktor. Doktor dies und das. Und Tom, sie verlangen sogar, Doktor genannt zu werden. Jesus sagte, lasst euch nicht Rabbi nennen. Rabbi, Rabbi. Dave, in dieser Richtung, das Gegenteil von dem, was du gerade gesagt hast, weißt du? Du hast Satan vorhin erwähnt. Sein ganzes Ding war es, sogar den Herrn der Herrlichkeit dazu zu bringen, dass er sich vor ihm niederwirft und ihn anbetet. Also, du hast auch darüber gesprochen. Versteht Satan das wirklich? Und so weiter. Ich glaube nicht. Wenn das Ich so erhöht wird. Man könnte zum Beispiel bei Nebukadnezar anfangen, der sich selbst erhob. Und du, in einer Radiosendung neulich, hat mich eine Person angerufen und mich gefragt, wie Selbstliebe angefangen hat. Und ich habe bei Friedrich Nietzsche angefangen. Weißt du noch? Der Christen dafür tadelte, dass sie sich selbst nicht genug lieben. Natürlich. Es begann mit Eva, es begann mit Satan. Aber der Punkt ist, Stolz war da, ein Ich, und Verblendung wird so schnell darauf folgen. Es ist erstaunlich. Nun, Tom, lass mich es unserem Publikum klar sagen. Ich habe nichts, worauf ich stolz sein könnte, und alles, wofür ich mich schämen muss. Wir haben nichts als Gottes Gnade, die uns dahin gebracht hat, wo wir heute sind, und die uns ermöglicht, irgendetwas für ihn zu tun. Ich liebe dieses alte Lied. Nichts habe ich erlangt, als was ich empfing. Gnade hat's geschenkt, seit ich glaubend hing. Ruhm ausgeschlossen, Stolz leg ich ab. Ich bin nur ein Sünder, durch Gnade gerettet. Und, Tom, es gibt Leute, die Positive-Bekenntnisleute. Viele von ihnen in der charismatischen Bewegung. Du kannst sie auf TBN oder anderswo hören. Du kannst ihre Bücher in christlichen Buchläden lesen. Oh, zu sagen, ich bin ein Sünder, durch Gnade gerettet. Nein, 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 du bist jetzt kein Sünder mehr. Nun, du bist gereinigt worden. Nun, wir sind gereinigt worden. Aber wenn wir nicht Sünder sind, die durch Gnade gerettet sind, wenn wir nicht immer in alle Ewigkeit Sünder sein werden, die durch Gnade gerettet sind, warum sagt uns dann das letzte Kapitel der Bibel, dass Gottes Thron auch der Thron des Lammes genannt wird? Warum wird Jesus in Ewigkeit immer als der Gekreuzigte erscheinen? Als ein Lamm frisch geschlachtet durch die ganze Ewigkeit hindurch. Wenn das keine Erinnerung daran ist, wer wir wirklich sind und was es ihn gekostet hat, uns zu erlösen. Also werden wir immer Sünder sein, die durch Gnade gerettet sind. Und so braucht es ein gewisses Maß an Defätismus, wenn man es so nennen will, um zuzugeben, ich bin ein Sünder, ich bin hoffnungslos. Es gibt nichts, was ich tun kann, um meine Errettung zu verdienen. Nichts, was ich tun könnte, um Gott auch nur zu gefallen. Die Bibel spricht davon, Gott zu gefallen. Aber wie gefalle ich ihm? Indem ich ihm erlaube, mein Leben zu sein. Und nicht versuche, etwas für ihn zu sein. Ich liebe auch wieder, was David sagte.
Was soll ich dem Herrn vergelten für all seine Wohltaten? Was werde ich tun? Irgendetwas Großes. Ich will den Kelch des Heils nehmen und den Namen des Herrn anrufen. Ich werde anerkennen, dass er alles ist, was ich brauche, und dass er alles getan hat, was ich brauche. Und ich werde einfach in seinem Sieg ruhen. Dave, das bringt uns in deinem Kapitel 6 von When Will Jesus Come zum religiösen Establishment. Nun, da hast du Stolz, da ist Selbstgerechtigkeit, da ist Verblendung, wegen dessen, was sie zu verlieren meinten, Eifersucht auf Christus und so weiter. Du sprichst natürlich von den Rabbis zu jener Zeit. Wow. Und Tom, es ist heute an vielen Orten ziemlich genauso. Nun, lass mich zitieren, damit unsere Zuhörer eine Vorstellung davon bekommen, wovon wir hier reden. Das steht in Johannes 11 und ich lese einfach Vers 47. Da versammelten die Hohenpriester und die Pharisäer einen Rat und sprachen: Was tun wir? Denn dieser Mensch tut viele Zeichen. Wenn wir ihn so gewähren lassen, werden alle an ihn glauben. Und die Römer werden kommen und uns sowohl die Städte als auch die Nation nehmen. Also, Tom, da hast du es. Sie erkannten an, dass er Wunder tat, genauso wie Nikodemus in Johannes 3. Rabbi, wir wissen, dass du ein Lehrer bist, von Gott gekommen, denn niemand kann die Zeichen tun, die du tust, es sei denn, Gott ist mit ihm. Also erkennen sie an, dass Jesus Wunder tat. Sie erkannten sogar an, dass er Lazarus von den Toten auferweckt hatte. Er war 4 Tage tot gewesen. Jesus erweckte ihn von den Toten, und sie sagten: Wir werden Lazarus zusammen mit Jesus töten. Also ist es vielleicht mehr als Verblendung. Wie du sagst, es ist Egoismus, es ist Stolz, Verteidigung. Es heißt, die Römer werden kommen und uns sowohl unsere Städte als auch unsere Nation nehmen. Also verteidigen sie sich selbst. Alles, was sie wollen, ist, und Tom, du weißt, das ist so dumm, denn, nun, ich bin ein paar Jahre älter als du, Tom. Du kommst auch dahin. Ich weiß. Ich werde hier ein bisschen grau, Dave. Ich habe aber immer noch meine Haare. Ja, du hast deine Haare. Ich habe meine vor langer Zeit verloren. Ich glaube in meinen späten 20ern. Aber jedenfalls, dieses Leben ist sehr kurz. Ich werde mich nicht verteidigen, mein Revier verteidigen, meinen Hof verteidigen, was auch immer, für diese kurze Zeit. Alles, was zählt, ist, was wird Gott sagen? Weißt du, es ist Ewigkeit. Also kann man sehr leicht getäuscht werden und denken, ich muss mich jetzt verteidigen, ich muss mir jetzt meinen Weg bahnen, ich muss jetzt bekommen, was ich bekommen werde. Nun, das ist, lasst uns essen und trinken und fröhlich sein, denn morgen sterben wir. Aber vergiss nicht, dass das, was zählt, die Ewigkeit ist. Und wir sollten für die Ewigkeit leben, nicht für die Zeit. Also Jesus, es heißt von ihm in Hebräer 12, der um der vor ihm liegenden Freude willen das Kreuz erduldete. Okay? Schrecklich zu ertragen, schrecklich zu ertragen. Tom, ich habe so einen kleinen Spruch. Und sogar wenn ich im Zahnarztstuhl sitze. Und ich nehme kein Novocain, außer es wird wirklich, wirklich schlimm. Keine Wurzelbehandlung. Nein, bei einer Wurzelbehandlung nehme ich Novocain. Aber du kommst aus der Zahnarztpraxis raus und hast eine dicke Backe, weißt du? Und du kannst nicht richtig sprechen. Ich würde es lieber hinter mich bringen. Also, es ist schrecklich, was Jesus erduldete, aber es war um der vor ihm liegenden Freude willen. Und ich sage mir selbst, wenn der Schmerz im Zahnarztstuhl überwältigend wird, auch das wird vorübergehen. Auch das wird vorübergehen. Und das kannst du über das ganze Leben sagen. Auch das wird vorübergehen, egal wie schrecklich es ist oder wie wunderbar es ist. Und weißt du, der größte Sportler, der Kerl mit all den Goldmedaillen, der alle übertroffen hat, am Ende stirbt er. Und alles, was ihm bleibt, sind vergilbte Zeitungsausschnitte. Viele Leute erinnern sich nicht einmal mehr an ihn. Jetzt ist die neue Truppe dran, die neuen Athleten und so weiter, oder was auch immer es ist. Tom, der Präsident, der ehemalige Präsident.
Also lasst uns dem Herrn gefallen. Also mag es jetzt wie Niederlage aussehen. Paulus sagte, wenn ich schwach bin, dann bin ich stark. Weil Jesus sagte, ich will, dass du schwach bist. Meine Kraft ist deine Genügsamkeit. Und Paulus sagte, in meiner Schwachheit, da bin ich stark. Weil ich dann nicht mir selbst vertraue, sondern dem Herrn vertraue. Und wieder, Dave, das ist so entgegen unserer Denkweise. Weißt du, das ist prophetisch. Ich glaube, wir sind in den letzten Tagen, und ich kann es aus 2. Timotheus 3, 1-2 beweisen. Weißt du, merkt euch das, in den letzten Tagen werden gefährliche Zeiten kommen. Die Menschen werden sich selbst lieben. Das ist die Ich-Generation. Und alles, was du gesagt hast, ist so entgegen unserem Denken, dem Denken der Welt und so weiter. Das macht es schwierig. Komm, als ich ein Junge in der Schule war, schon von der Grundschule an aufwärts, war ich ein Kämpfer. Ich war in mehr Schlägereien, als du zählen könntest. Und das, was du hast, nun du warst im Judo-Team. Was hast du? Du willst nicht verlieren. Du willst einfach nicht verlieren. Ich will nicht, dass irgendjemand in irgendetwas besser ist als ich, weißt du? Und deshalb bezahlen wir diese Athleten. Unmoralisch, die meisten von ihnen. Das Leben, das sie führen, ist erbarmungswürdig. Die unehelichen Kinder hier und da und die Tragödien, die schließlich daraus hervorkommen, Drogenmissbrauch und so weiter. Wir bezahlen ihre Egos und sie wollen nicht verlieren. Und wir wollen nicht, dass unser Team verliert. Jesus hat nicht verloren, aber vom Standpunkt der Welt sieht es so aus, als hätte er verloren, weil die Rabbis denken, sie hätten ihn beseitigt. Aber er kam 3 Tage später zurück, stand aus dem Grab auf. Und wenn er nicht gestorben wäre, wenn er nicht angenommen hätte, was wie Niederlage schien, und jede Prophezeiung erfüllt hätte, die in der ganzen Schrift auf den Messias gerichtet war. Gottes Gericht. Also unterstellte er sich seinem Vater. Es heißt in Philipper 2, dass er sich selbst erniedrigte. Denk nur an den Herrn der Herrlichkeit, und er lässt diese Halbstarken, was sind sie? Ihn schlagen, ihn verspotten, diese römischen Soldaten. Er könnte sie mit einem Wort auslöschen. Und er erniedrigte sich selbst und wurde gehorsam bis zum Tod. Ja, bis zum Tod am Kreuz. Tom, ich bin schon ziemlich oft falsch beschuldigt worden. Und ich kann dir sagen, dies und das. Und ich kann dir sagen, eines der schwierigsten Dinge ist, in einem Raum zu sitzen mit Männern, die Lügen über mich erzählen. Und die Leute glauben es. Und okay, es wird mir nichts nützen, wenn ich versuche, dagegen anzureden, weil sie kein Wort glauben werden, das ich sage. Also, okay Leute, das ist, was man sagen möchte. Ich glaube, das ist eines der Dinge, die ich in Judgment Day erwähnt habe. Warum hat Israel nicht zurückgeredet? Warum haben sie keine bessere Propaganda gemacht? Die Palästinenser erzählen solche Lügen. Ich glaube nicht, dass es daran liegt, dass die Juden so demütig sind. Ich glaube, sie sind an den Punkt gekommen, wo sie sagen, was soll's? Die Welt ist so gegen uns. Sie werden nicht glauben. Wir sagen ihnen die Wahrheit, sie werden uns nicht glauben. Die UNO tut nichts, als Israel zu verurteilen. Israel könnte bei der UNO niemals einen Punkt durchbringen. Also Tom, wir warten auf Gottes Gericht. Und das ist es, was Jesus tat. Aber er nahm die Strafe für uns auf sich, die wie Niederlage aussah. Und das war der Sieg, der unsere Errettung errungen hat. Dave, wenn wir nächste Woche darauf zurückkommen, möchte ich darüber sprechen, was die Rabbis, das religiöse Establishment, benutzt haben und dachten, oh, naja, jetzt haben wir ihn. Und das ist Jesu Anspruch, Gott zu sein.